Grüß di zurück bei The Long Dark. Wir müssen zurück zum Zug. Wir sind jetzt da bei der alten Heimat der Familie Spence. Werden uns jetzt den Weg durchschlagen zum Zug, wie ich gesagt hab, und dann zurück zu Jeremiah. Obwohl's dort eigentlich schön kuschelig warm wär, gell? Haben wir. Warte mal. Na, wir haben nix. Gut, das Lagerfeuer lassen wir da jetzt einmal brennen. Jetzt schau ich mal nur grad. Vielleicht können wir uns noch einen Tee herstellen, das war's. Weil da fehlen uns wieder welche. Aber wart einmal. Nö. Wir haben ja. Weiß ich nicht. Sei's drum. Die Gedärme brauchen wir nicht. Wurscht. Wir sind gut bestückt, gut gepackt und weiter geht's. Du geiles Stück Videospielgeschichte. Warte mal. Was ist denn da? Altholz. Und da hat die Familie Spence gelebt. Cool. Und da waren die Arbeiterbaracken. Kenny, halt dich an den Plan zum Zug. Du kannst doch nicht schon wieder einen Hunger haben. Na. Ist das da drüben eine Hütte? Na, das ist ein umgestürzter Baum. Okay. Aber allzu lang kann die Episode nimmer gehen. Scheiße! Dreck! So cold. Ich will schauen, dass wir zum Zug kommen. Aber ich glaube, wir müssen zuerst kämpfen. Ich hoff, die Waffe funktioniert. Na, wir müssen da ein Lagerfeuer aufschlagen, weil das ist noch weg der Zug. Na, schau, Stiegel. Wurscht, wir machen da Feuer. Ah, das zifft mir auch. Sag einmal. Ja, müssen mer dazu tun, sonst hammer kä Chance. Turned out pretty well. Ja, mein Freund. Spiel speichern. Okay. Nach Panne. Trinken. Also das trostlose Marschland, das kann ganz schön mitnehmen. Bist du deppert. Mit dem hätt ich net gerechnet. Ah. Wir müssen schauen, dass wir wieder fit kriegen, Jungen. Stockerl. Na toll. Danke, Spiel. Wie spät is denn? Mittag. Ich weiß nämlich noch net, wie wir den Jungen wieder fit kriegen. Na, wahrscheinlich wird mer das noch Nacht schlafen. Kann sein. Ah, da. Ah, schau. Handel, Erfrierungen, ja, ja, wissen mer schon. Ja, komm her. Ja, was will er jetzt? Will er jetzt was oder net? Die Waffen sollt mer aa reinigen. Wann er net kummt, kumm i zu em. Der kleine Dorftrottel. Ja, mein Freund, selber schuld. I might have to drop some gear. Ja, ja. So. Boah. 2 Stunden 15. Da, Junge. Gönn dir. So, wie schauen die Werte aus? Wir werden da jetzt drüber speichern. Abmarsch. Den Rest könne mer dann beim Zug machen. So, da. Ich glaub, der Bär wird jetzt ein ständiger Begleiter sein, ha? Da vorn sin mer eh schon, schau. Was mer halt dann schauen müssen, wir müssen in den Wald schauen. Ah, da. Scheiße. Komm. Du Vollidiot! 1 Kilo nemme mer mit. Something's gotta go. Ja, ich weiß. Vorerst aber nicht, weil da vorn ist der Zug und dann kommt was weg. Weil wir werden müssen ein bissel was dalassen. Unwichtige Sachen, Holz und solche Sachen. Ja, soweit ist aber alles noch im grünen Bereich. Und vor allem, schaut's her, es ist nämlich so, wir müssen nämlich das alles ablegen und trocknen lassen. Die Waffen müssen wir reinigen und wir haben noch einiges zu tun. Aber so lang kann die Episode nimmer gehen. Ich möcht nämlich die Hagebutten aa zlegen und an Tee machen, weißt, weil dann könne mer em vielleicht ein bissel. heilen und hin und her und regenerieren lassen. Schauen wir mal. Vielleicht kriegen wir's hin. Vielleicht reicht auch nur eine Nacht Schlafen. Ich weiß es nicht. Warte mal, der Eingang muss da sein. Na, der ist auf der anderen Seite. Und dann geht's weiter in Richtung Jeremia. Zu Hause. Mein Zuhause. Ja. Na komm, Feuerchen, ha? That's done. Cool. Ah, sympathischer Kerl ist er schon. So. Haben wir da dazu einen? So. Ah, herrlich. So, schau her. Ablegen. Ablegen. Und die Jacken legen wir dabei an. So. Siehste. Warte mal, hab ich da nicht irgendwo einen Kochtopf dabei? Nee, hab ich nicht. Alle umlagern. Euch zwei brauch ich noch. Keine Ahnung, was man mit denen machen kann. Warte mal. Nein. Muss ich da nochmal reingehen? Ist der da drinnen? Muss vor der Verwendung dringend getrocknet werden. Super, 4 Tage. Na gut. Herrlich, oder? Wenn du mal ein bissel verschnaufen kannst. Brennstoff hinzufügen. Mal ein bissel durchatmen. Jetzt beschwert er sich gleich wieder, wirst sehen. So. Siehst, das ist alles schon trocken. Sehr gut, sehr gut. Was brauchen wir als Nächstes? Schau, dann haben wir gesagt, möchte ich einen Tee machen. Ah, es wird eh schon Nacht, siehst. trinken. Es soll kaa Behandlung sei, du Spü, du, das soll einfach nur dem jungen Mann helfen. Da haben wir noch ein bissel was dazu. Aber ich bin ein bissel abergläubisch mittlerweile. Verbrenn di net. 35 Grad. Naja. Is aber so gesehen eh wurscht. Nehmen wir mit. Wasser. Ja. Nehmen. Naja. So, 7 Stunden. Haben wir jetzt noch überhaupt ein Holz? Nö, das haben wir jetzt alles verbraucht. Auch gut. Ich will mir da jetzt nur, machen wir 8 Stunden. Na herrlich. Uh, der Mensch hat einen Durst. Hagebuttentee erhitzen. Trinken. Nochmal 4 Stunden. Ui. Too heavy. Was? Na, mein Gott. So. Und die Schuhe. This pack is getting kinda heavy. Wie hast denn leicht? Komm, Scheiße, die 50 irgendwas. Hey, der scheißt sich wieder an. Oh, kein Brennstoff. Cool. Too cold to think. Ja, quäl mich jetzt net. Kriegst schon. Da. Da. Ah, ich weiß. Wenn man stirbt, is schwer aufwarmen, gell? I'm gonna have to leave something behind. Ich weiß. Aber jetzt wart doch an, was ich vorhab, mein Freund. Come on, come on. Na bitte. Thank goodness for that. Gell? Ah. Too much stuff to carry. Ich weiß, aber da, Junge. 21, okay. Na egal. Ich bin ja da eh flexibel. Achso, das dauert wieder zu lang. So, weißt was, wir hauen die Birkenrinde dazu, is mir jetzt scheißegal. Normal müsst's gehen. Nö. Boah, eine Stunde. Can't feel my feet. So cold. Just want to lay down for a bit. Ja. Was, siehst, die Kohle is von Vorteil. Ja, dann heben wir das halt wieder auf. Mein Gott. Spiel, mach mich net narrisch. Ich sag das. Aber ich sag dir da draußen jetzt eins, wir werden trotzdem bald weiterziehen und dann in Richtung Jeremia ziehen. Ah, Trottel. So. Bissl Fleisch hätt ma ja noch, gell? Bissl haben sie es gut gesagt.